Also ich habe kein Alkoholproblem, ich vertrage das nur nicht, das ist so schön, das scheiß Alkohol vertrage ich nicht und deswegen sehe ich manchmal ein bisschen anders aus, redet man ein bisschen anders da und fahre halt mal ein bisschen anders da, also. So, und ist es ein Problem? Nö, ja, und ich habe kein Alkoholproblem und werde auch nie ein Alkoholproblem haben, verstehe ich, du Scheiße, boah, das Problem ist halt immer nur, die Kopfschmerzen und das, dass man die Leute nicht mehr so versteht, scheiße, aber ansonsten habe ich kein Problem mit dem Alkohol, ja. Solange ich noch irgendwie auf der Bühne stehen kann oder sitzen, ist alles paladier. Ja, und so, jetzt habe ich genug geschwaffelt, boah, jetzt gehe ich jetzt mal eintrinken, so. Und dann muss ich mal gucken, ein paar Lieder singen, ja, jenseits von irgendwo oder so Zeug da, habe ich ja irgendwo mal noch sowas da von mir da liegen, so eine CD. So, mach's gut, schönen Tag, und so, ja, ciao, adios, und so, ja, und mach mir nicht alle Flaschen leer, ja, Leute. Das ist ein bisschen was für mich übrig, bye, bye, oh, mein.